The French have blown up the western bridge in order to slow us down. As your unit is behind enemy lines, it is your task to solve the problem. Lead your troops to the village in the southwest and try to steal a supply truck. Use the artillery you captured during your last mission to bombard the opposite riverbank, repair the bridge, and then form a bridgehead with your troops on the western bank. In short, steal a truck, repair the bridge, form a bridgehead. Repair the bridge, hat er gemeint. Wart einmal, beide erst mal. Damit er sich auskennt. Herr Oberst. Den Truck klauen, den unten, oder was? Dann die Brück reparieren und umsausen. Das ist der Plan. Bereit zum Angriff. Ja. Krieg ich mehr Einheiten? Schaut mir nix aus. Artillerie ist bereit. Pass auf, da noch nix drin. Ja. Los, los, los! Grad die Frage, gehn mir einfach da oben. Ohne Wenn und Aber. Meistens ist die ganze Sache mit Problemen verbunden. Hätt ich voll eine reingefahren. Schneller! Schnell! Und, Mann? Den Truck kannst du einfach so klauen, oder was? Stört des keinen? Artillerie ist bereit. Alter, meine Pak. Die schleppt rüber. Und den Jimmy Truck brauch ich den, oder was? Bereit zum Los, los, los! Kuckuck, ihr Franzosen. Wir reden. Los, los, los! Löscht sie aus. Ja. Warte, wie schaut's aus? Hat er ein Problem? Schnell! Freunde in die Wälder. Herr Oberst, ja. Bei der Wehr ein bissel angeschlagen. Herr Oberst. Mach ich fort, glaub, wir müssen ein bissel mit Vorsicht spielen. Los, los, los! So, das war jetzt, was war das? Der hat Bumm gemacht. Bereit zum Angriff. Artillerie ist bereit. Eine Field Gun. Aha. Die holen wir gleich. Ja. Als Reserve. Schnell! Oder waren das die Minen davor schon? Da liegen noch welche. Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff. Ja. Artillerie ist bereit. Vorwärts! Herr Oberst. Aha, der Trottel im Turm. Aber ich glaub, der ist schon gefallen. Artillerie ist bereit. Ja. Ja. Bereit zum Angriff. Schnell! Kann der aufklauben? Oder hat er volle Taschen? Ich glaub, die sind voll, oder? Ja, ja. Wenn ich voll eine reingefahren habe. Ja. Los, los, los! Da haben wir den zweiten Turm noch. Da sitzt er bestimmt drin, oder? Weiter mal. Ja. Artillerie ist bereit. Bei, wer steht da hinten? Da steht er schlecht. Und den Typen bereit er vorne. Herr Oberst. Los, los, los! Ja. Bumm, einen da. Oh, Scheiße. Ja gut, warte mal. Kann mir nicht leisten, gell? Der Depp im Turm. Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff. Artillerie ist bereit. Vielleicht kann ich ihn pulverisieren mit der Pak. Herr Oberst. Oder wir marschieren einfach hinten rundum. Schneller! Artillerie ist bereit. Herr Oberst. Warte, warte mal. Mit durch. Artillerie ist bereit. Wobei, marschiert er da durch. Geht doch. Artillerie ist bereit. Bei der, wir schauen mal in die Richtung. Er sieht nix. Aber jetzt sieht er was. Und, Mister Sniper? Herr Oberst. Die Laune verdorben? Schnell! Wird wahrscheinlich, oder? Los, los, los! Ja. Ja. Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Oh, Scheiße. Da nicht verblitzt, gell? Ja. Ja. Artillerie ist bereit. Oh, bei jeder ist auch geschlungen. Artillerie ist bereit. Feuer frei. Wer war das da? Herr Oberst. Artillerie ist bereit. Ja, hat er mir einen pulverisiert oder was? Ja, ja. Aber schlecht für mich. Schnell! Bereit zum Angriff. Los, los, los! Bereit zum Angriff. So, das Gute ist, die ballern rum, gell, die Säcke. Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff. Schneller! Artillerie ist bereit. Der Turm, oder? Mol witten. Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff. Alter, da is jetzt wer gefunden. Der da drunten? Oh, Scheiße. Artillerie ist bereit. Ich glaub, ich sollt mal speichern, gell? Herr Oberst. Schneller! Geh mir bis du, ja. Und ich glaub, Reservetruppen gibt's keine, oder? Derzeit noch nicht erwarten. Artillerie ist bereit. Und Däumchen, was sagt jetzt? Alter, wir speichern da unten. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Ja. Los, los, los! Und ich mag behaupten, die sitzen irgendwo drin, oder? Im Häuschen. Ja. Und du sagst dann, kein Schwanz daheim, oder was? Freier Durchmarsch. Sappers ready, sir. Also bumm, die Reparatur hab ich. Ja. Herr Oberst. Ja, muss ich grad das da drüben ein bissel säubern. Los, los, los! Bei, der Turm ist fort, gell? Schneller! Ja. Aber der Turm, der bestimmt noch bewohnt. Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Ja. Warte, geh mir her, du. Ja. Ab ins Türmchen. Da seht er bestimmt noch mich. Artillerie ist bereit. Herr Oberst. Los, los, los! Artillerie ist bereit. Jawohl. Und du blöde Sau. Bist du daheim? Ja, bestimmt nimmer. Begraben unter den Trümmern. Sappers ready, sir. Pass auf, haben wir gekonnt gespeichert. Und die Brücke repariert. Repairing. Artillerie ist bereit. Theoretisch dürft keiner mehr daheim sein. Bereit zum Angriff. Schnell! Artillerie ist bereit. Okay, Männer, in Stellung. Falls einer kommt, dann kriegt er ein paar auf die Schnauze. Artillerie ist bereit. Herr Oberst. Artillerie ist bereit. Ja. Un Jimmy Jack, bitte fertig. Un der Tröddel, de. Mett das wagen un numme marschieren. Hätte ich voll eine reingedrückt, mein aber. Ja gut, ja, battle noch, gell? Wie Weltmeister. Any orders? Hurry up. Geh mer weg do. Ja, schnell! Okay, Säcke. Jetzt kemmen die Nazis. Aa wenn's grad viere sind. Artillerie ist bereit. Also, passt scho.